Menschen dieses Ortes haben einst zu deiner Ehre dieses Haus Kirche errichtet, haben weder Mühe noch Opfer gescheut, haben sich und ihre Arbeitskraft eingebracht, um an diesem Ort, an den verschiedenen Wendepunkten des Lebens dir zu begegnen und ihr Vertrauen auf dich zu festigen. Sei hier, lädt die Pfarrkirche St. Vitus schon von weitem ein, deine Nähe im persönlichen wie im gemeinschaftlichen Gebet zu spüren und zu erfahren. Nach der Zeit der Planungen und der Arbeiten sind die Spuren der Brandkatastrophe vom 8. April 2015 beseitigt und erstrahlt unser Gotteshaus in neuem Glanz. Wir sind dankbar für das Geleistete und Erreichte. Wir danken aber vor allem dir, dass gerade in dieser schwierigen Zeit der Corona-Pandemie keine Ausfälle oder Unfälle passiert sind. Dass diese Baumaßnahme im Großen und Ganzen glatt über die Bühne gegangen ist. Und bitten dich, gieße deinen Leben und glaubenspendenden Geist aus über alle, die hierher kommen, sich deiner Nähe und Liebe bewusst werden und als Zeuginnen und Zeugen deines Sohnes Jesus Christus ihr Leben gestalten, in dieser Zeit und für die Ewigkeit. Amen. Jesus Christus, der seinen Jüngern den Beistand, den Heiligen Geist verheißen hat, ihr habt ihn auch gesandt. Er ist mit euch allen. Liebe Schwestern und Brüder, wir feiern Pfingsten,
das dritthöchste Fest im ganzen Kirchenjahr, nach Ostern, nach Weihnachten. Wir feiern das Fest des Heiligen Geistes. Wir feiern das Fest der Kirche. Wie passend zum heutigen Anlass, da wir wieder einziehen hierher in unsere Pfarrkirche St. Vitus in Tiefenbach. Wir feiern die Geistsendung. Wir feiern, dass der Heilige Geist auf die Jünger, das heißt auf uns, herabkommt. Wir feiern, dass Gott selbst zu uns kommt, dass Gott uns nahe ist, dass er uns nahe bleibt. In allen unseren Lebenslagen, in allen Höhen und allen Tiefen, dass er mit uns geht, dass er sich mit uns freut, dass er mit uns leidet. In seinem Sohn Jesus Christus hat er das versprochen. Rufen wir zu ihm. Herr Jesus Christus, du hast deinen Jüngern den Geist Gottes als Beistand verheißen, der für immer bei ihnen bleibt. Herr, erbarme dich unser. Herr Jesus Christus, du sendest den Geist Gottes als Geist der Gemeinschaft. Christus, erbarme dich unser. Herr Jesus Christus, du sendest uns aus, dass wir unsere Mitmenschen für dich begeistern. Herr, erbarme dich unser. Liebe Schwestern und Brüder, Gottes Geist ist ausgegossen über uns, auch wenn wir das nicht spüren, auch wenn wir meinen, von Gott und allen guten Geistern verlassen zu sein. Er ist da und er ist am Werk, er ist im Wirken. Singen wir ihm dafür in Gloria dankbaren Herzens Lob und Preis. hat zu Beginn seines Pontifikats im Jahre 1958 dazu aufgerufen, die Fenster der Kirchen weit zu öffnen, dass wieder ein frischer Wind durch unsere Kirchen wehen kann. So lasst uns beten. Gott, am Fest der Geistsendung sind wir in unserem Gotteshaus versammelt. Wir bitten dich, bewege uns, barmherzig zu sein, statt unerbittlich und streng. Nimm uns die dunklen Brillen von den Augen, damit wir sehen und erkennen, was in unserer Kirche, trotz aller Fehler und Schwächen, blüht und zu neuem Leben erwächst.
Ermutige uns zu einem Sprung nach vorn, statt rückwärts zu gehen oder stehen zu bleiben. Halte die Sehnsucht nach einem neuen Pfingsten in uns wach, da wir in Gemeinschaft mit deinem Sohn Jesus Christus von dir und deinem lebenspendenden Geist erfüllt werden für diese Zeit und bis in Ewigkeit. Lesung aus der Apostelgeschichte. Als der Tag des Pfingstfestes gekommen war, waren alle zusammen am selben Ort. Da kam plötzlich vom Himmel her ein Brausen, wie wenn ein heftiger Sturm daherfährt, und erfüllte das ganze Haus, in dem sie saßen. Und es erschienen ihnen Zungen wie von Feuer, die sich verteilten. Auf jeden von ihnen ließ sich eine nieder. Und alle wurden vom Heiligen Geist erfüllt und begannen in anderen Sprachen zu reden, wie es der Geist ihnen eingab. In Jerusalem aber wohnten Juden, fromme Männer aus allen Völkern unter dem Himmel. Als sich das Getöse erhob, strömte die Menge zusammen und war ganz bestürzt, denn jeder hörte sie in seiner Sprache reden. Sie waren fassungslos vor Staunen und sagten: Seht, sind das nicht alles Galiläer, die hier reden? Wieso kann sie jeder von uns in seiner Muttersprache hören? Parther, Meder, Elamiter, Bewohner von Mesopotamien, Judäa und Kappadokien, von Pontus, der Provinz Asien, von Lykien und Pamphylien, Ägypten und den Gebiet Libyens nach Cyrene hin, auch Römer, die sich hier aufhalten, Juden und Proselyten, Kreter und Araber. Wir hören sie in unserer Sprache Gottes große Taten verkünden. Wort des lebendigen Gottes. Amen.
Lesung aus dem ersten Brief des Apostels Paulus an die Gemeinde in Korinth. Schwestern und Brüder, keiner kann sagen, Jesus ist der Herr, wenn er nicht aus dem Heiligen Geist redet. Es gibt verschiedene Gnadengaben, aber nur den einen Geist. Es gibt verschiedene Dienste, aber nur den einen Herrn. Es gibt verschiedene Kräfte, die wirken, aber nur den einen Gott. Er bewirkt alles in allen. Jedem aber wird die Offenbarung des Geistes geschenkt, damit sie anderen nützt. Denn wie der Leib einer ist, doch viele Glieder hat, alle Glieder des Leibes aber, obgleich es viele sind, einen einzigen Leib bilden, so ist es auch mit Christus. Durch den einen Geist wurden wir in der Taufe alle in einen einzigen Leib aufgenommen, Juden und Griechen, Sklaven und Freie, und alle wurden wir mit dem einen Geist getränkt. Wort des lebendigen Gottes. Der Herr ist mit euch. Aus dem heiligen Evangelium nach Johannes. In jener Zeit sprach Jesus zu seinen Jüngern: Wenn der Beistand kommt, den ich euch vom Vater aus senden werde, der Geist der Wahrheit, der vom Vater ausgeht, dann wird er Zeugnis für mich ablegen. Und auch ihr legt Zeugnis ab, weil ihr von Anfang an bei mir seid. Noch vieles habe ich euch zu sagen, aber ihr könnt es jetzt nicht tragen. Wenn aber jeder kommt, der Geist der Wahrheit, wird er euch in der ganzen Wahrheit leiten. Denn er wird nicht aus sich selbst heraus reden, sondern er wird reden, was er hört, und euch verkünden, was kommen wird. Er wird mich verherrlichen,
denn er wird von dem, was mein ist, nehmen und es euch verkünden. Alles, was der Vater hat, ist mein. Darum habe ich gesagt, er nimmt von dem, was mein ist, und wird es euch verkünden. Evangelium unseres Herrn Jesus Christus. Liebe prinzliche Festgemeinde, wie fühlen Sie sich hier in unserer Pfarrkirche St. Petrus in Tiefenbach? Was empfinden Sie jetzt, da wir wieder in unserer Heimat sind, da wir wieder zu Hause sind, da wir wieder in unserer Pfarrkirche hier in Tiefenbach miteinander Gottesdienst feiern können? Was bedeutet das für Sie? Ich bin ganz ehrlich, für mich bedeutet es sehr viel. Ich bin von Herzen dankbar dafür. Hinter uns liegt keine leichte Zeit. Es waren Jahre des Hin und Her. Es waren Jahre, in denen wir hofften und bangten nach diesem 8. April 2015. Sicherlich. In den nächsten Jahren, ja, irgendwann einmal, wäre sowieso eine Renovierung ins Haus gestanden. Aber nun musste es verfrüht sein. Nun musste vieles wieder instand gesetzt werden, musste vieles wieder in Ordnung gebracht werden. Und im Laufe der Baumaßnahme kam immer wieder etwas Neues dazu. Es blieb nicht stehen. Die beteiligten Firmen können ein Lied davon singen. Immer wieder entdeckte man etwas, das so nicht bleiben konnte, das erneuert werden musste, das auch noch gemacht gehört hat. Und es kamen immer neue Vorschläge, es kam zu diesem Ergebnis. Unsere Pfarrkirche St. Vitus ist im Grunde ja noch immer die gleiche wie vorher. Und doch hat sie nun einen ganz anderen Charakter. Und dafür bin ich von Herzen dankbar. Sie ist hell. Sie ist fast grell. Sie ist festlich. Sie ist einladend. Das empfinde ich jedes Mal, wenn ich unsere renovierte Pfarrkirche betrete. Und ich bin von Herzen dankbar, dass wir unsere Pfarrkirche haben. Das soll nicht heißen, dass ich in den anderen Kirchen unserer Pfarreiengemeinschaft nicht ebenso gerne bin. Ganz im Gegenteil. Für mich aber gehört diese Pfarrkirche in Tiefenbach zum Gesamt dazu. Und dieses Gesamt hatten wir nun ein Jahr lang nicht. Gerade in dieser Corona-Zeit hätten wir die Größe unserer Kirche
einfach brauchen können. Aber jetzt ist es soweit und ich empfinde nicht nur Dankbarkeit, sondern einfach große Freude. Liebe Schwestern und Brüder, dieses Freude-Empfinden, dieses Aufatmen, das kennen wir alle. Das kennen wir aus unserem ganz persönlichen Leben. Das brauchen wir nämlich immer wieder. Dieses Aufatmen nach einer Durststrecke, dieses Aufatmen nach einer Anstrengung, dieses Aufatmen nach einem Kraftakt. Und genau das dürfen wir jetzt erleben. Ja, es ist sozusagen wie ein neues Leben. Ich bin ganz ehrlich, damals am 8. April 2015, ich war weit weg und ich konnte nicht eingreifen. Ich konnte nichts tun. Ich konnte nicht einfach hierher kommen. Und das war schlimm. Wer mich kennt, der weiß, ich wäre zu Fuß auch hergegangen. Es war wirklich eine Katastrophe. Aber nach den Jahren, in denen wir mit dieser Katastrophe leben haben müssen, ist nun neues Leben eingekehrt. Soll wieder ein neues Leben einkehren. Dazu habe ich einen Spruch gefunden, den ich uns allen ans Herz legen möchte. Es ist das Ende der Welt, sagt die Raupe. Es ist der Beginn eines neuen Lebens, sagt der Schmetterling. Das stimmt, liebe Schwestern und Brüder. Es war irgendwie vielleicht nicht das Ende, aber es war nur niederschmetternd. Es war irgendwie aussichtslos. Es war wirklich eine Katastrophe. Das, was damals geschehen ist, damals an unserem alten Volksaltar, damals durch den Fehler in der Osterkerze. Damals schon, im Sommer 2015, waren wir ein halbes Jahr lang ausgelagert, konnten aber nach einer Grobreinigung der Kirche wieder einziehen und Gottesdienste feiern. Aber es war klar, das ist kein Dauerzustand. Es war klar, es musste eine große Renovierung folgen. Nach vielen Debatten, nach langem Hin und Her, nach vielen nervenraubenden, kräftezehrenden Sitzungen war es dann soweit. Was damals eine Katastrophe war, ist jetzt neues Leben. Vielleicht haben Sie schon aufgepasst in der Dekoration in unserer Pfarrkirche, ganz besonders aber gleich neben mir finden Sie viele Schmetterlinge. Es ist ein ganz wichtiges Symbol, gerade jetzt, gerade heute, zum Wiedereinzug in unsere Pfarrkirche. Ich wünsche mir und ich wünsche uns, ich wünsche der Pfarrgemeinde St. Vitus in Tiefenbach, unserer Pfarreiengemeinschaft und allen Menschen, die mit uns feiern, die hierher kommen, um ihren Glauben zu leben, ihre ganz persönliche Beziehung zu Gott zu pflegen, dass jetzt neues Leben einkehrt. Nicht nur neues Leben aus Dankbarkeit und aus Freude heraus, sondern neues Leben, neues Glaubensleben. Dass der Heilige Geist auch uns, jede und jeden erfüllt.
und uns Liebe und Glauben schenkt. Neues Leben. Es ist erster Anfang. Amen.
zum Glaubensbekenntnis dürfen Sie heute sitzen. Ich glaube an Gott, unseren Vater, durch den auf jede Nacht ein neuer Tag wird. Auf jede Katastrophe neues Leben. Mit unzähligen Möglichkeiten und Zeichen seiner unverbrüchlichen Treue zu uns. Ich glaube an Jesus Christus, den Sohn Gottes, der in jeder Phase meines Lebens treu zu mir steht. Er hilft mir, aus einzelnen Scherben wieder Sinnvolles herzustellen. Und wo das nicht möglich ist, darf ich meine Scherben zu ihm bringen. Ich glaube an das Gute im Menschen, an die Gerechtigkeit, die Hoffnung und die Liebe. Denn sie ist mir ein heller Stern in der dunklen Nacht. Ich glaube an den Heiligen Geist, den Beistand, der immer bei mir ist, auch wenn ich es oft nicht spüre. Ich glaube auch an die Kirche Jesu Christi, an die Gemeinschaft derer, die sich immer wieder versammeln und auf ihn bauen. Und schließlich glaube ich an das ewige Leben. Denn wer an Gott glaubt, wird leben, auch wenn er stirbt. Wird leben in Ewigkeit. Amen. Liebe Schwestern und Brüder, wir alle haben den Geist Gottes empfangen. In der Firmung wurden seine siebenfältigen Gaben über uns ausgegossen. Wir kommen mit unseren Bitten und Anliegen zu ihm. Wir bitten ihn, uns aufzuwecken und anzutreiben und rufen zu ihm. Komm, Heiliger Geist, ergreife neu unseren Papst und unsere Bischöfe, dass sie die Kirche nach deinem Willen leiten und sicher durch die Stürme dieser Welt und Zeit führen. Wir bitten dich. Komm, Heiliger Geist, ergreife neu die Priester und Diakone, dass sie ihre Gemeinden aufbauen und lebendig gestalten. Komm, Heiliger Geist, ergreife neu unsere Familien, dass sie deine Liebe durch die Generationen verkünden und so das Feuer der Begeisterung am Brennen halten. Komm, Heiliger Geist, ergreife neu alle, die in Not sind, dass sie deinen Trost und deine Hilfe erfahren. Komm, Heiliger Geist, ergreife neu, die sich von dir und deiner Kirche losgesagt haben, dass sie spüren, wie du sie liebst und wie du auch ihnen nahe bist. Komm, Heiliger Geist, ergreife neu alle Mitglieder unserer Pfarrgemeinde St. Vitus und unserer Pfarreiengemeinschaft Tiefenbach-Treffestein-Bieberbach und alle Menschen guten Willens, dass wir alle uns in dir geborgen und bei dir gut aufgehoben fühlen können. Komm, Heiliger Geist, und ergreife neu alle, die um einen lieben Menschen trauern, dass der Glaube an die Auferstehung sie aufrichte und die Hoffnung auf ein Wiedersehen ihnen neuen Lebensmut schenkt. Komm, Heiliger Geist, erfülle die Herzen deiner Gläubigen und entzünde in ihnen das Feuer deiner Liebe, heute und immer wieder neu, bis hinein in deine Ewigkeit.
lasst uns beten. Gott, in den Gaben Brot und Wein, die wir von dir haben und die wir nun bereitet haben, bringen wir dir alles, was unser Leben ausmacht, und bitten dich, nimm diese Gaben an und schenke uns einen guten und heiligen Geist. Verwandle durch diese Gaben auch uns, sodass unsere Gemeinschaft mit dir und untereinander gefestigt wird. Lass uns, erfüllt mit deinen Gaben, unseren Weg durch diese Welt gehen. Mit ihm, Jesus Christus, unserem Herrn. Der Herr ist mit euch. Wo habt ihr eure Herzen? Lasst uns danken dem Herrn, unserem Gott. Vater, wir gedenken des Tages, an dem du der Welt deinen Atem gegeben, an dem du den Menschen deinen Geist geschenkt, an dem du das Feuer der Liebe entzündet hast. Wir schauen über dich, du scheinst uns manchmal fern und bist uns doch ganz nah. Du bist gegenwärtig, wenn du uns zusammenführst. Du bist gegenwärtig dort, wo Menschen aus deinem Geist leben. Hier ist der Geist deines Sohnes, der Geist aller, die auf ihn hoffen und dein Wort hören. Er befähigt sie, zueinander zu finden und einander zu verstehen. Wir danken dir für diesen, deinen Geist, für das Feuer, das er stets aufs Neue entfacht, und für den Sturm, den er stets neu entfesselt in unserer Welt und in deiner Kirche. In seinem Geist lass uns dir danken, lass uns dich loben und preisen und voll Freude bekennen. Heilige unsere Gaben durch deinen Geist, damit sie uns werden Leib und Blut deines Sohnes, unseres Herrn Jesus Christus, der uns aufgetragen hat, dieses Geheimnis zu feiern. Denn in der Nacht, in der er verraten und ausgeliefert wurde, nahm er das Brot und sagte dann, er brach das Brot, reichte es seinen Jüngern und sprach, nehmt und esst alle davon, das ist mein Leib, der für euch hingegeben wird. Ebenso nahm er nach dem Mahl den Kelch, dann Wiederum, reichte den Kelch seinen Jüngern und sprach, nehmt und trinkt alle daraus, das ist der Kelch des neuen und ewigen Bundes, mein Blut, das für euch und für alle vergossen wird zur Vergebung der Sünden. Tut dies zu meinem Gedächtnis. Oh
Gütiger Vater, feiern wir das Gedächtnis seines Sohnes. Wir verkünden sein heilbringendes Leiden, seine glorreiche Auferstehung und Himmelfahrt und erwarten seine Wiederkunft. So bringen wir dir mit Lob und Dank dieses heilige und lebendige Opfer dar. Schau gütig auf die Gabe deiner Kirche, denn sie stellte das Lamm vor Augen, das geopfert wurde und uns nach deinem Willen mit dir versöhnt hat. Stärke uns durch den Leib und das Blut deines Sohnes und erfülle uns mit seinem Heiligen Geist, damit wir ein Leib und ein Geist werden in Christus. Ihr macht uns auch immer zu einer Gabe, die dir wohlgefällt, damit wir das verheißene Erbe erlangen mit deinen Auserwählten, mit der seligen Jungfrau und Gottesmutter Maria, mit ihrem Bräutigam, dem heiligen Josef, mit deinen Aposteln und Märtyrern, mit dem heiligen Petrus, dem Patron unserer Pfarrkirche, ebenso aber auch mit den heiligen Kaspar, Melchior und Balthasar, den heiligen Apostelfürsten Petrus und Paulus, mit allen unseren Namenspatronen und mit allen Heiligen, auf deren Fürsprache wir vertrauen. Barmherziger Gott, wir bitten dich, dieses Opfer unserer Versöhnung bringe der ganzen Welt Frieden und Heil. Beschütze deine Kirche auf ihrem Weg durch die Zeit und stärke sie im Glauben und in der Liebe. Deinen Diener, unseren Papst Franziskus, unseren Bischof Rudolf und die Gemeinschaft aller Bischöfe, unsere Priester, Ordenschristinnen und Diakonen, alle Frauen, Männer und Kinder, die du selbst in deinem Dienst in deiner Kirche beauftragt hast, und das ganze Volk deiner Erlösung. Erhöre, gütiger Vater, die Gebete und Anliegen der hier versammelten Gemeinde und führe zu dir auch alle deine Töchter und Söhne, die noch fern sind von dir. Erbarme dich aller unserer verstorbenen Schwestern und Brüder und aller, die in deiner Gnade aus dieser Welt geschieden sind. Wir denken in diesem Gottesdienst auch mit Waltraud Schröpfer an ihren verstorbenen Ehemann, zu dessen Sterbetag. Mit Christine Dorfmann an die verstorbenen Martha Schmitzberger. Mit Ludwig Dietlinger an seine verstorbenen Eltern, sowie schließlich an meine Anliegen zum Dank. Nimm diese und alle Verstorbenen auf in deine Herrlichkeit und mit ihnen allen lass auch uns, wie du verheißen hast, zu Tische sitzen einst in deinem Reich. Darum bitten wir dich durch unseren Herrn Jesus Christus, denn durch ihn schenkst du der Welt alle guten Gaben. Denn durch ihn und mit ihm und in ihm ist dir, wohl allmächtiger Vater, in der Einheit des Heiligen Geistes, alle Herrlichkeit und Ehre jetzt und in Ewigkeit. Kirchen, wie zum Beispiel unsere Pfarrkirche St. Vitus, laden uns ein, mit Gott zu sprechen, mit eigenen Worten, weil Gott mit jedem Menschen eine ganz persönliche Geschichte lebt, aber auch mit dem einen Gebet, das uns als Gemeinschaft der Kirche, als Gemeinschaft der Kinder Gottes kennzeichnet, mit dem einen Gebet aller Christen zum Vater aller. Beten wir gemeinsam und voll Vertrauen. Vater unser im Himmel, geheiligt werde dein Name, dein Reich komme, dein Wille geschehe, wie im Himmel, so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigen. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Bösen. Denn dein ist das Reich und die Kraft und die Herrlichkeit. Der Friede des Herrn ist alle Zeit mit euch allen.
Pfingstfest zeigt uns, die Worte Jesu sind keine leeren Versprechungen. Er hat uns den Beistand verheißen, der für immer bei uns bleibt. Und er hat ihn uns gesandt. Er ist bei uns. Alle Tage bis zum Ende der Welt. Schauen wir auf ihn und rufen wir, Herr, ich bin nicht würdig, dass du eingehst in unser Weinland. Aber sprich nur ein Wort, so wird meine Seele gesund.
Lasst uns beten. Gott, du sprichst uns an, so wie wir es auch verstehen können. Dein Feuer entfacht das Feuer in uns und lässt uns spüren, wir sind gemeint. Wir mit unseren ganz persönlichen Gaben und Fähigkeiten. Du willst uns aufrütteln, damit wir immer wieder neue Wege entdecken und Freude haben an unserer Veränderung. Wir bitten dich, lass uns brennen für deine Botschaft. Dafür danken wir dir durch ihn, Jesus Christus, deinen Sohn, unseren Herrn, Erlöser und Gott, der in Gemeinschaft mit dir und dem Heiligen Geist lebt und uns das Leben und die Liebe schenkt, von Ewigkeit zu Ewigkeit. Liebe Schwestern und Brüder, wir sind am Ende dieses festlichen Gottesdienstes angelangt. Ich sage ein herzliches Vergelt's Gott Ihnen allen fürs Kommen und Mitfeiern. Ich sage Ihnen vergelt's Gott, weil es nicht selbstverständlich ist. Wir wissen es. Die Kirchen werden immer leerer. Aber am Pfingsten möchte uns sagen, es entsteht neues Leben. Es endet nicht in der Katastrophe. Unsere Pfarrkirche lädt ein, dass wir aufblühen zu neuem Leben. Dass wir, wie unsere Pfarrkirche, in neuem Glanz erstrahlen. In Glaubensglanz. Normalerweise würde sich jetzt an diesem festlichen Gottesdienst eine weltliche Feier anschließen. Wir wissen, das ist nicht möglich. Und ich kann Ihnen sagen, es ist ganz und gar nicht in meinem Sinne. Ich möchte Sie alle ganz herzlich dazu einladen, aber es geht nicht. Aber die geladenen Gäste möchte ich trotzdem nicht einfach so davonziehen lassen. Weil wir schon nicht miteinander feiern können, habe ich mir überlegt, dass ich Ihnen das Festessen mit nach Hause gebe. Ein Festessen to go. Es ist mir ganz wichtig, dass Sie einfach eine Erinnerung an diesen heutigen Gottesdienst haben. Festessen to go, letzter Schritt. Symbolisch und stellvertretend jetzt zunächst einmal für alle. Bereiche ich Sie jetzt einen Menschen, der für diese Baumaßnahmen viel Zeit, viel Kraft und wahnsinnig viele Nerven investiert hat. Und das ist unser Kirchenpräger, Albert Oehler. Ich sage dir, vergelt's Gott für alles, lautet das Festessen der Hand schmecken. Alles Gute und das Segen. Bitte ich dann, zum Seitenausgang zu kommen. Liebe Schwestern und Brüder, gehen wir mit Gottes Segen, gehen wir mit dem Bewusstsein, mit der Gewissheit, dass er uns seinen Beistand nicht nur verheißen, sondern gesandt hat. Dass er in seinem Beistand, in seinem Geist für immer bei uns bleibt. Der Herr ist mit euch. Der gute Gott lasse seinen Atem durch seinen guten Geist, den Heiligen Geist, durch uns hindurch wehen. Er erwecke in uns die Sehnsucht und er mache unser Herz unruhig. Er gebe uns Zeit zum Träumen und zündende Ideen. Er gebe uns Mut und Kraft, unseren eigenen Weg zu gehen, den für uns bestimmten Weg, zu ihm zu suchen und zu finden. Er schenke uns ein feuriges Herz und entflamme unsere Seele. Er schenke uns ein Lachen, das andere begeistert und frei macht. Er behüte euch. Er stelle jeder und jedem von uns einen guten Menschen an die Seite,
Zuversicht und Hoffnung in Menschen gestalten. Er, der gute und lebenspendende Gott, segnet, behütet und begleitet euch im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Geht nun, ihr seid gesendet, Gottes Segen in euch und durch euch wirken zu lassen. Dank sei Gott.